Ein paar CDs sind auch da. Wir nehmen die nächste. The Strange of Street Knowledge. NWA. Ich habe den Film geguckt und war natürlich super gehypt und dachte, wie geil ist das denn, dass es eine CD davon gibt. Es sind ein paar alte Klassiker darauf. Straight Outta Compton, Gangster Gangster, Hateball. Ja, jede Menge gute Klassiker von unseren schwarzen Freunden. Niggas with Attitude. Der Film war halt richtig, richtig geil und ich dachte, das Album muss ich haben. Ist übrigens nicht kaputt, das ist das Cover. Das sieht so aus. Wer den Film gesehen hat, wird wahrscheinlich die Musik auch lieben. Wer die Musik liebt, sollte den Film dringend schauen.